Bin so an der Tramstation halt am Warten auf mein Tram und auf einmal sehe ich einfach so eine ältere Frau auf dem Gleis liegen. Ich natürlich komplett verschrocken und auch ich bin: „Oh mein Gott, oh, Hilfe, oh mein Gott“, auch so möglichst schnell handeln. Bin gerade zu ihr geseckelt. Ein anderer Mann ist auch noch gekommen und wir haben sie dann zusammen so aufgezogen. Zu dem Zeitpunkt habe ich gemeint, dass sie auf Gleis gefallen ist, weil es halt eine ältere Dame war und das kann ja vielleicht mal passieren. Wir sind dann nachher beide mit dieser Dame dort angehockt. Sie hat gesagt, sie möchte nicht mehr leben, sie vermisst ihre Mami und sie möchte einfach zu ihr gehen, zu ihrer Mami, und sie mag das alles nicht mehr und sie kann nicht mehr. Und ich stehe so dort, weiss gar nicht, was sagen, bin komplett überfordert. Du kannst eigentlich in dem Moment auch nicht passend sagen, aber ich habe halt wie einfach das Beste daraus gemacht, habe ihr Mut zugesprochen, habe gesagt: „Hey, ich bin da, alles gut und es gibt noch mega viele Menschen da, die dich gerne haben.“ Keine Ahnung, es ist so schwierig in dem Moment. Ich habe dann geschaut, dass sie ins nächste Tram gut eingestiegen ist und alles, und habe mich verabschiedet und ihr viel Glück gewünscht und so. Ich weiß, ich hätte vielleicht auch gar nicht mehr können machen und ich habe das Beste daraus gemacht, aber irgendwie trotzdem.